110, keine Ahnung. Was? Wieso hast du das dreimal? Ja, keine Ahnung, ich hab aus Versehen auf drei gedrückt. Ja, das hab ich gar nicht gesehen. Lol, Fehler. Ich auch nicht. Ja, Fehler. Als ob du das nicht kennst. Ich kenn das wirklich nicht. Also das schon, weil ich das geschätzt hab. Aber das kenn ich nicht und das andere auch nicht. Das Schwarze? Ja, die beiden kenn ich noch gar nicht. Aber das sieht man nämlich. Ja, ein bisschen meine Augen und Nase schließen. Okay, let's do it. Hab ich zur Hölle soll ich das herbringen? Das wird doch unten mega heiß. Was? Wenn, dann hast du die Griffe an der Seite. Du hast die Griffe an der Seite? Was? Hast du schon angefangen? Ja. Hey Max. Ja, egal, ich red mit dir Boarisch, ob du willst oder nicht. Keine Ahnung, ob ich live bin. Tasted. Ich bin. Na, warte. Meine Videos. Aktuell, ja, ich bin live. Okay, kurz starten. Na, bist du nicht. Doch. Echt? Ja. Bombe. Schau. Und gefällt's dir in der Arbeit noch? Moin. Na, gefällt's dir in der Arbeit noch? Achso, ja, ist schon. Passt. Das ist ganz gräbig. Ja, für das Geld. Ja, was anderes. Ja, ich verdiene natürlich echt nicht. Ja, Samstag muss ich wieder arbeiten, das ist das einzige Blöde. Gesundheit! Hast du das gehört? Ja. Ein beschissener Ort, keine Ahnung. Was? Hälfte. Die Gegner haben eine Bombe entdeckt. Verteidigt sie. 10 Sekunden. Noch 5 Sekunden. Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Mongol. Dann mach's neu. Ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot. Was sind denn das für Gegner schon wieder? Oh, fuck! Ey, das war echt nicht viel. Soll ich ein bisschen rausmachen und ein bisschen mehr Wasser rein? Meine Güte. Bist du tot? Na. Oh, mit C4. Wechsle Magazine! Ich hab nur noch 30. Ja, fuck. The fuck, Alter. Hä, hat der dich gekillt? Ja, durchs Fenster. Was ist denn? Ist so stark. Ja, es geht jetzt. Aber es macht frei. Echt? Magst du auch wollen? Es ist okay, es ist immer noch stark, besser als vorher. Das kann doch nicht gesund sein. Ja. Boah. Komplette Dröhnung, Alter. Boah. Alter. Haben wir das Freimachttabak noch? Nein. Scheiße. Ja, keiner schaut zu. Ja, heit is Freitag, heit saffen die Leute ja. Ja. Es tut mir leid. Wenn jetzt der eine noch einen Teamkill macht, dann bring ich ihn selber um. Wir müssen eine Bombe aufspüren. Wer macht den Teamkill? Ja, weil sie vorher einen Teamkill gemacht haben. Wer, bei uns? Na, bei uns ist kein Teamkill. Ja, da haben's Kapkan. Doch, doch, da haben's Kapkan, oder was, Kapkan? Nein, die haben eine Drohne. Uah. Die. Unten. Erdgeschoss. Achtung, eure Drohne hat eine Bombe lokalisiert. Oh, Mann. Die schießen aus die kleinen Fenster da raus, ernsthaft? 5 Sekunden. Ja, ja. Das hab ich gesehen. Rückt zur Bombe vor und entschärft. Pass auf, da wollen wir durch das Fenster, durch das kleine Spawn trappen. Anderen schon wieder halb tot. Der Entschärfer ist nicht länger in deinem Besitz. Die Bombe wurde lokalisiert. Splittergranate ist unterwegs. Ein verbleibender Operator vom eigenen Trupp. Ja, okay. Genau. Was ist denn das für ein Kack zurzeit jetzt? Halt. Was sind denn das bitte für Gegner? Weiß ich auch nicht. Okay, das war grad zwar auch ein bissel ultra schlecht von mir, aber was machst du? Ich kann mich nur vercampen, allein schaff ich's gegen die nicht. Das sind fünf Leut. Hinter dir, oder? Da vorne. Ja. Geil, Alter. Drei. Das ist das, weil alle den letzten Kill haben wollen. Von hinten. Alter. Oh. Oh, das schaffst du nicht. Als ob. Oh, Alter, is. Das war es, das war es. Alter. Alter, wie geil. Kennst du mich mal? Der war heftig, Alter. Ich hab alles aufgenommen. Is das geil. Und keiner schaut zu. Scheiß drauf. Ah, is das geil. Mir hat das jetzt echt, das hat mir gefallen, muss ich zugeben. Doch, einer schaut zu. Echt? Oder bist du das? Ah, das bin ich, sorry, ich schau immer Live-Chat. Ja, ja. Jetzt zeigt's meinen au. Standort der Bombe in Gefahr. Entsprechend planen. Drohne hab ich. Nur Drohne hab ich. Achtung, die Gegner haben eine Bombe gefunden. Da herin is irgendwo eine. Jetzt können sie kommen. Es bleiben noch 10. Kannst du da bitte weggehen? Ich bin es net, ich bin Maxi. 5 Sekunden. Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Was tut es? So, so, geh weiter. Ja. Verschwenden wir keine Zeit! Oh! Ah, ja, das is jetzt geil gewesen. Ja, was hab ich denn grad für einen Lauf? LOL, als ob! Die sind unten schon drin. Die placen jetzt gleich. Operator getroffen. Ich brauche Deckung. Letzter verbleibender Operator. Als ob. Da schafft man schon was, sowas kurz, ey. Nur noch ein Gegner übrig. Schauen wir mal, ob wir ihn finden. Ja, net. Der ist draußen. Meinst? Ja, der schießt durchs Fenster. Wenn du in dieser Zone bleibst, wirst du von Feinden entdeckt. Der haut grad eine Drohne rein. Na, der placed. Ja. Die Gegner haben einen Entschärfer neben einer Bombe platziert. Zerstört. Oh, das ist so ein Depp. Vom Feind kontrollierte Zone betreten. Sofort. Oh mein Gott. Eigener Trupp eliminiert. Also das war jetzt schon recht dumm. Muss ich sagen. Aber der Ace war geil. Das hat mich aber ziemlich gewundert. Mit wem hab ich das jetzt gemacht? Mit Sledge. Ich hab meine Einstellung wieder ein bissel runter. Wir müssen eine Bombe auf. Gehen wir gemeinsam rein? Bist du bei mir? Ich bin zu dir gekommen. Weil ich mach auf, du gehst mit Ding rein. Ja, ich bin bei dir. Gut. Müssen wir bloß aufpassen, dass da nichts reinfährt, ne? Eure Drohne hat eine Bombe Okay, die sin da, wo wir waren. Ich schau mal oben, ob die Spawn Trap. Ja, da rennt einer hoch. Ja, jetzt hat er mich. Ja, da oben Spawn Trappen. Müssen wir aufpassen. Noch 10 Sekunden. 5 Sekunden bis Einsatz. Gelangt zu der Bombe und entschärft sie. Haltet nach anderen Ausschau. Wo bist du denn? So. Geh mal rein. Wo bist du? Ach so, ja. Warte, warte, warte. Ich wollt grad Granaten reinschmeißen. Da ist eine Bärenfalle, da ist eine Bärenfalle. Ich passe auf! Warte, ich muss nochmal nachladen. Es wird Zeit, wir müssen los. Wo ist denn der? Hä? Lol, von hinten. Ja, von hinten. Ey, was für ein Asi-Move. Was für ein Asi-Move. Einer vom eigenen Trupp verbleibt. Ja, richtig assi. Neutralisiert. Jetzt verlieren wir echt, jetzt haben wir echt verloren, ey. Jetzt. Alex, der E hört man ultra laut. Okay, dann haben wir verloren. Übertrag.